Aus Mehl, Wasser und Bakterien entsteht eine besondere Mischung, in die sich zwei Bäckerinnen verliebt haben. Die Liebe zum Sauerteig hat sich eigentlich erst so entwickelt, wie das so mit der Liebe ist. Das geht ja nicht von jetzt auf gleich. Und Brot war für mich immer ein spannendes Thema. Also ich habe Brot schlichtweg nicht mehr vertragen. Das ist so ein altes Kulturgut. Seit 4000 Jahren isst man Brot und ich kann es jetzt nicht mehr essen. Das geht nicht. Und dann habe ich halt angefangen, ja. Und versuchen ursprünglich zu backen mit Sauerteig. Und daher kommt die Liebe. In der Zwischenzeit backen Susanne Ebrahim und Tina Laubengeiger nur noch mit Sauerteig. Jeden Tag 300 Brote. In ihrer Backstube in Waiblingen bieten sie 18 unterschiedliche Brotsorten an. Sauerteigbrot ist bekömmlicher, aromatischer und hält länger. Der Teig ist sehr anspruchsvoll und er hat seine Tücken. Man hat halt ein kleines Zeitfenster, wo man mit dem Sauerteig backen kann. Und wenn ich dieses Zeitfenster verpasse, das ist wie so eine Kurve, sage ich mal, die nach oben geht und dann eben wieder abfällt, dann wird es halt schwierig, mit dem Sauerteig zu backen. Ja, weil er dann einfach diese Triebkraft nicht mehr hat, um das Brot aufgehen zu lassen. Dann bekomme ich halt was ganz Flaches, obwohl Sauerteig drin ist. Und das ist die Herausforderung. Ihr Sauerteig funktioniert ohne Zusatzstoffe und ohne künstliche Triebmittel. Sie beherrschen die Kunst des natürlichen Backens. Das hier ist harte Arbeit. Der Teig selber, der hat eine ganz besondere Konsistenz. Er ist einerseits zwar klebrig, aber er ist auch ganz samtig. Jetzt muss er ja ein bisschen stehen und gern. Dann wird er luftig innen drin. Dann hat er noch mal ein bisschen von seiner Schwere was verloren, dann ist er natürlich noch netter. Aber an sich ist es ein richtig schöner, das, was man unter Teig so richtig zum Kneten versteht. Für so perfekte Sauerteige hat Tina vor 5 Jahren ihre eigene Starterkultur angesetzt. Ja, also ich habe jetzt 100 Gramm Wasser drin und ich nehme jetzt Weizenvollkornmehl und mache da eben auch 100 Gramm dazu. Der Sauerteig heißt Sauerteig, weil die Essigsäurebakterien da drin bei ihrer Ernährung eben Säure herstellen und Kohlendioxid. Die Mikroorganismen ernähren sich von der Stärke im Mehl. Und jetzt muss er bei so 22, 23 Grad einfach stehen und man muss ein bisschen Geduld haben. Damit das Gemisch aus Wasser und Mehl gut gären kann, den Deckel nur lose auflegen. So kann das übrigens jeder zu Hause selber machen. Nach 8 Stunden dann der nächste Schritt. Wir müssen den wieder anfrischen. Ich brauche wieder 100 Gramm Wasser. Handwarm. Und jetzt kommt, was wir gestern gemacht haben, ein Stückel da rein, also 25 Gramm. Jetzt gucken wir mal, wie er aussieht. Ja, der hat schon ein paar Blasen, das sieht gut aus. Da ist schon was passiert. Die Mikroorganismen haben sich vom Mehl ernährt und leichte Blasen gebildet. Vom Mehl-Wasser-Gemisch vom Vortag nimmt sie 25 Gramm weg und gibt wieder 100 Gramm Mehl dazu. Wichtig ist vielleicht, dass man drauf guckt, dass man Biomehl hat. Da sind weniger Zusätze drin. Und wieder rühren. So kommt wieder neuer Sauerstoff ins Glas. Dadurch entsteht das stabile, aktive Triebmittel, mit dem man immer wieder neues Brot backen kann. So. Und dann darf das Ganze wieder einen Tag stehen. Also das kann schon sein, dass man mal 2, 3 Tage warten muss, bis so die ersten Blasen und diese wellige Oberfläche entsteht. Also nicht ganz ungeduldig sein, wenn das nicht gleich was wird. Wenn sich weiße Fleckchen drauf bilden, also das heißt sowas wie Schimmelpilz sichtbar wird, dann ist er natürlich schlecht geworden. Und immer schön abdecken, dass er geschützt ist und vor allem auch nicht oben austrocknet. Ne? Das Ganze wiederholt sich an 4 bis 5 Tagen hintereinander. Und dann kann damit der erste Brotteig mit dem Mehl-Wasser-Gemisch angesetzt werden, das jetzt zu einem perfekten, ganz natürlichen Triebmittel geworden ist.
Das hier ist so meine Originalkultur. Den verwende ich für verschiedene Brote und setze den dann zum Teil auch mit verschiedenen Mehlen an. Der sieht jetzt relativ flüssig aus. Das sind immer noch die Vorarbeiten für den eigentlichen Brotteig. Wasser, Mehl, Sauerteig in einen Topf. Das, was ich jetzt mache, das gibt der Heg nachher, also ein Emmerbrot. Und jetzt darf dieses Gemisch an Bakterien und Hefen sich vorbereiten, dass es ein Brot wird. Da ist es aber auch nicht schlimm, wenn man das mit der Hand macht. Also es gibt Stimmen, die sagen, die eigene Mikrobiotik auf der Haut, die gehört zum Bäcker dazu und die muss mit dem Sauerteig rein, damit er seinen Charakter eben hat in der Bäckerei. Susanne und Tina machen viele Teige gleichzeitig. Da muss alles gut beschriftet werden, damit es keine Verwechslung gibt. Da darf er jetzt eine Weile stehen, bis heute Nachmittag zum Weiterverarbeiten. Beim Brotbacken helfen Ihnen Ihre Mitarbeiter. Angefangen hat alles mit dem Bruno, mit unserem Roggensauerteig. Der hat eine leichte Säure, die steigt einem auch in die Nase, wenn man reinriecht. Sehr fruchtig, riecht so richtig nach Apfel. Und wenn man da reingeht, also da knistert es leicht. Der ist recht behäbig und schwer, hat auch innen drin schön noch Luftblasen. Mit dem habe ich so mein erstes Brot gebacken. Weizensauerteig ist also schon mal eine ganz andere Sache. Und dann ist eben die Diva entstanden. Und das sieht man schon, die ist flüssiger, schlürfriger, hat jetzt auch kleine Bläschen drin. Und wenn ich so mal ein bisschen reinrieche, die hat so ein bisschen ein bananiges Aroma und die ist recht triebsstark. Also wenn ich die da reingebe, da reichen mir eigentlich 10% und dann kriege ich ein kräftiges Brot, das aufgeht und relativ viele Poren, große Poren hat. Unser Yogi, den habe ich mit hellem Weizenmehl angesetzt. Der ist richtig schaumig. Der hat richtig schöne Joghurtaroma. Der hat viel mehr Milchsäure. Ja, da kommt eben auch dieser Joghurtgeschmack her. Und es ging einfach darum, dass immer mehr Kunden auch da standen und sagen, ich kann kein Weizen essen und habt ihr nicht ein reines Dinkelbrot? Und dann habe ich mich entschlossen, ja doch noch einen Dinkelsauerteig anzusetzen. Das ist unsere Gerda hier. Sie tut ihren Dienst in unserem Schrotzberger. Wenn sie ganz frisch ist, dann duftet sie wirklich nach frisch gemahlenem Mehl und Getreide. Also ein ganz anderer Charakter dann. Und mit den 4 Sorten, da bin ich eigentlich ganz glücklich, weil es erlaubt mir doch ganz schön damit zu spielen. Das Mehl spielt also eine große Rolle und da haben Sie lange gesucht. Das Wichtige war für uns am Anfang, wo wir die Mühlen ausgesucht haben, dass wir halt Mühlen finden, die keine zusätzlichen Zusatzstoffe noch in ihr Mehl mit reinmixen. Ein Teil ihrer Mehle kommt aus der Region, zum Beispiel aus der Hegnacher Mühle. Hier haben sie Vollkornmehle aus Weizen und Dinkel gefunden, aber auch Emmermehl. Emmer, eine der ältesten Getreidearten, das sie auch gerne verarbeiten. Und zwar einfach wichtig, wenn ich ein Dinkelmehl kaufe in der Mühle, dass ich auch 100% Dinkel bekomme und nicht noch mit 10% Weizen irgendwie verbessert gestreckt oder wie auch immer. Und das Mehl einfach auch, das ist, was auf dem Sack steht. Also wenn ich Dinkel kriege, dann kriege ich 100% Dinkel. Und das haben wir halt in der Hegnacher Mühle gefunden und deswegen gehen wir da sehr gerne einkaufen. Das gilt auch für die anderen Mühlen, die wir bei uns haben. Egal, ob jetzt das Mehl aus Italien kommt oder aus Frankreich kommt, da haben wir einfach drauf geachtet. Wieder zurück in der Backstube rührt Susanne ein Kochstück an. Das ist Wasser und Mehl und das verkoche ich zu einem Pudding. Und das Kochstück kommt dann nachher in den Teig rein. Das Mehl bindet das Wasser. Und wenn das nachher im Teig ist, dann ist das Brot relativ feucht und gibt es dann einfach so langsam wieder ab. Und dadurch bleiben unsere Brote halt relativ lang saftig und man kann sie sehr lange aufbewahren. Es ist halt sehr aufwendig, der Prozess, weil man das zu jedem einzelnen Brot dann machen muss. Weil Kochstück und Sauerteig das Brot haltbarer machen, brauchen sie keine Konservierungsstoffe. Es muss jetzt ganz kalt werden, damit es dann nachher in den Teig rein kann. Also so warm kann ich das nicht in den Teig reingeben. Das Kochstück wird zusammen mit dem Emmermehl und dem angesetzten Sauerteig gut durchgeknetet. Wann der Teig fertig geknetet ist, entscheidet ein Test.
So, jetzt machen wir mal den Fenstertest. Er sollte jetzt nicht reißen und auch keine Löcher bekommen, ja, wenn ich das mache. Das ist der Test, ob ich ihn noch weiter kneten muss, ob der Teig schon fertig ist oder ob ich den jetzt rausholen kann und dann noch mal dehnen und falten kann. Also wenn ich ihn jetzt dehne und falte, dann wird die Struktur vom Teig einfach noch mal stabiler und entwickelt sich noch mal besser. Durch diese Technik wird das Klebegerüst im Teig gestärkt. Dadurch geht er beim Backen besser auf, weil Sauerstoff in den Teig kommt. Und man sieht hier auch schon die ersten Bläschen, die hier kommen. Also wir haben hier eine recht gute Temperatur, sodass der vielleicht noch 10 Minuten draußen steht. Nach dem Kneten, Falten und Dehnen hat der Teig erstmal eine Ruhephase, die sogenannte Stockgare. Und dann machen wir eine Folie drüber, decken ihn ab und dann kommt er in den Kühlschrank. Und dann sehen wir ihn erst morgen wieder. Über Nacht bleibt der Sauerteig im Kühlen. Die Hefen und Bakterien sind dann weniger aktiv und der Teig reift langsamer. Durch die sogenannte Langzeitgare oder lange Reifezeit kommt es zu einer besseren Verträglichkeit des Brotes. Durch die lange Teigreife verbessert sich auch das Aroma. Und das ist halt einfach das Schönste überhaupt, ja. Dieser Brotgeruch, der dann entsteht. Und wenn ich dann den Ofen aufmache und das Brot raushole, das gibt einem ganz viel, wenn man dann sieht, was man eigentlich in diesen ganzen Stunden erschaffen hat und wie wunderschön das Brot dann aus dem Ofen rauskommt. Das ist das, warum wir es machen, ja. Über Nacht hat der Teig geruht und sich trotz Kühlschrankkälte vermehrt. Jetzt arbeitet Tina den Teig auf. Durch den Temperaturunterschied, durch Berührung mit Sauerstoff und Bewegung bilden sich große Blasen. Im Sauerteig hat es über Nacht ganz schön gearbeitet. Die Struktur, die hat er jetzt über Nacht selber entwickelt, indem er eben sich vermehrt hat und gefuttert hat und dabei Kohlendioxid hergestellt hat. Und durch die Glutenstrukturen, die er im Teig hat, kann er das Gas halten und dann sieht der Teig am nächsten Morgen eben so aus. Luftig, fluffig, ja, so wie wir es haben wollen. Gluten ist der Eiweißanteil des Getreides, das Klebereiweiß. Der Teig hat inzwischen 26 Stunden hinter sich. Jetzt beginnt das Formen. Der Emmer ist da immer ein bisschen eine Herausforderung. Wenn man zu sehr bearbeitet, dann ist das Straffe weg, dann reißt er. Das fängt dann hier an. Dann verliert er quasi seine Form und Spannung. Wenn man es aber zu wenig macht, dann hat es hier drin einfach große Luftlöcher. Man kann den natürlich auch richtig stoßen, indem ich ihn hier so auf den Tisch schlage oder hinterher drauf schlage. Das geht alles. Also stoßen und wirken hier, rund drehen, rund wirken. Auf einer bemehlten Arbeitsfläche arbeitet Tina den Sauerteig auf. Und so wirkt, strafft, schlägt und stößt sie ihren Sauerteig, bis er in einem Gärkörbchen landet, das mit Leinen ausgelegt ist, um die Feuchtigkeit des Teigs aufzunehmen. Im Korb stehen die Teiglinge noch mal eine Stunde in der Backstube. Jetzt sind sie reif für den Ofen. Damit die Brotlaibe nicht unkontrolliert aufplatzen, bekommen sie noch ein Muster eingeritzt. Nach einer Stunde ist der Hegnacher fertig. Kochstück und Sauerteig machen das Brot saftig und lange haltbar. Einmal in der Woche steht ein besonderes Brot auf dem Backplan. Ich richte jetzt den Sauerteig für unseren Bernie. Start mit Wasser. Das ist handwarm. Temperatur ist beim Sauerteig immer ganz wichtig. Dann kommt der Sauerteig, unser Anstillgut dazu. Das ist in dem Fall ein sehr heller Weizensauer. Das heißt, die Grundlage ist Weizenmehl.
Der gibt schon Geräusche von sich, so einen ganz leichten Schaum obendrauf. Im handwarmen Wasser wird der gleich richtig aktiv werden. Das Mehl, das wir verwenden, das ist ein Schweizer Ruchmehl. Das habe ich mir vorher abgemessen. Das hat so eine bisschen körnige Struktur, weil da Ballaststoffe dazugegeben sind. Ansonsten ist es ein Weizenmehl. Das kommt dazu rein. Ja, und dann muss es verrührt werden. Und jetzt heißt es ab in die Gärbox und 3-4 Stunden warten, bis er soweit ist, bis er sich vermehrt hat und schöne Luftblasen drin hat, also CO2. So, ich nehme den mit, loser Deckel drauf, damit er Platz hat zum sich verändern, und ich gebe die Wärme hier dazu, indem ich einfach eine Schale warmes Wasser, etwas wärmer wie unsere 26 Grad, da reingebe. Das hält ganz gut, wenn ich so eine Styroporbox verwende. Kartoffeln in der Backstube. Eine der Besonderheiten beim Bernie, den Tina und Susanne für ein Sterne-Restaurant zubereiten. So, die Kartoffeln sind jetzt fertig und jetzt muss ich sie pürieren. Dann kommt noch ein bisschen Mehl rein zum Abbinden. Der Grundsauer, der hatte jetzt 5 Stunden Zeit. Jetzt gucken wir mal, ob er so weit ist, dass man weiterverarbeiten kann. Ja, Bläschen hat er wölbt sich auch schön. Das Anstellgut ist gut über die Markierung gewachsen. Mit den Luftblasen schüttet ihn Tina ins Wasser. Das sieht schon anders aus wie nach dem Zusammenrühren. Rein damit. Und man sieht, er schwimmt. Schwimmen kann er, weil er viel Kohlendioxid gebildet hat. Das ist jetzt diese gekochten Kartoffeln. Ja, die machen das Brot schön saftig, geben Geschmack vor allem auch ab. Und es gibt eine sehr zarte, weiche Konsistenz in der Krume. Das Mehl muss natürlich dazu. Ruchmehl, das ist eine Schweizer Spezialität. Das ist im Geschmack halt einfach auch kräftiger. Das ist ja das, was wir am Ende haben wollen. Während der Teig mischt, kann ich noch eine Zutat richten. So. Dazu hole ich mir aus dem Kühlschrank einen Sauerteig, der hier schon recht reif ist und auch sehr viele Aromastoffe entwickelt hat. Der hat keine Triebkraft mehr, aber die Organismen, die haben jede Menge Aromenstoffe ausgebildet. Und wenn ich die in den Teig gebe, dann kommt das schöne Aroma natürlich dann auch mit ins Brot rein. Jetzt kommt Salz dazu und das Aromastück. Jetzt hat er Aroma, Salz und jetzt muss er nur noch geknetet werden. Und das geht auf schneller Stufe. Mit dem Kneten, da haben sich jetzt die Gluten so richtig entwickelt und das Netz ausgebildet, also die Fasern. Man sieht ja, ich kann den so richtig hochziehen, das ist wie Kaugummi. Und das passiert eben bei dem heftigen Schlagen, dass die da sich aneinander fügen. Und er ist jetzt auch nicht mehr so richtig klebrig, also ich habe den jetzt nicht mehr an die Finger kleben, ne? Obwohl das ja vorher so ein weicher Teig war. So. Bis ich den weiterverarbeiten kann, muss er noch ein bisschen ruhen. Und vor allem, da muss jetzt der Gärprozess in Gang kommen. Und damit ich den hinterher gut weiterverarbeiten kann, lege ich mir den jetzt schon mal ein bisschen zusammen. Bei jedem Mal wird es ein bisschen schwieriger, ihn hochzuziehen. Da kommt er also an die Grenzen. Und jetzt muss man einfach ein bisschen ruhen lassen, entspannen lassen und dann wiederholt sich der Vorgang. Und damit er nicht austrocknet, kriegt er hier so ein kleines Verhüterli. Bäckerlein gehört zum traditionellen Brotbacken dazu. Durch den Teig, der da jetzt über Nacht drin lag, sind die natürlich feucht ein Stück weit. Und das muss wieder trocknen, bevor ich es wieder einsetzen. Das Leinen stabilisiert den Teig während der Gärung und sorgt für eine gleichbleibende Temperatur und Luftfeuchtigkeit.
Der Teig, der ist jetzt eine Stunde lang gestanden und ich habe ja immer wieder den gefaltet. Der müsste jetzt eigentlich soweit sein. Gucken wir mal. Ja, erste Bläschen hat er. Sieht ganz gut aus. Dann stolpern wir mal ein und holen ihn aus der Schüssel. Durch die 4 Ruhephasen zwischen Dehnen und Falten ist es ein kompakter Teig geworden mit leichten Bläschen. So. Ich muss ihn jetzt portionieren. 250 Gramm soll der Bernie nur wiegen. Ein kleines Brot oder großes Brötchen. Jetzt beim Aufarbeiten muss Tina sich beeilen. Zeitfenster, wo man selber aufarbeitet, die sind relativ eng. Da ist mal ordentliche Wallung angesagt. Sonst ist eben einfach so eine Gärstufe überschritten und dann ist nichts mehr zu machen daraus. Dann ist es quasi der Teig übergar und das wird kein gutes Brot mehr. Erstmal Pause für die Teiglinge. Zweiter Schritt beim Aufarbeiten. Er hat jetzt eine Zwischengare hinter sich. Und jetzt wird er noch mal gestrafft und geformt. Und man sieht, er wird schon ein rundes Bällchen. Und wieder eine Pause. Jetzt hat er ja hier ein bisschen Zeit gehabt zu ruhen. Also jetzt kommt der nächste Schritt noch. Wir ziehen den noch mal straff. Der reißt jetzt auch nicht. Also das ist ein sehr elastischer Teig und er geht auch gerne zurück. Also ich muss den so ein bisschen hier andrücken. Die Teiglinge sind jetzt so fertig geformt. Jetzt muss er noch so 20 Minuten stehen, dass der Gärprozess noch mal ein bisschen angeschoben wird. Und dann kommt er in den Kühlschrank, kann dort schön die ganze Nacht verbringen. Nach 12 Stunden Nachtruhe wird Bernie aus der Kälte geholt. Er hat jetzt eine sogenannte Stückgare hinter sich. Und das mache ich halt mit dem Kühlschrank. Da wird der Teig gebremst und kann nicht mehr so schnell gehen. Und der ist dann im Prinzip erst reif am nächsten Morgen. Der Teig ist dann elastisch und reif für den Ofen. Also das ist ein Brot, was wir für den Bernd Bachhofer herstellen. Das ist ein Sternekoch hier in Waiblingen. Der hat uns eines Tages hier besucht, hat viele Fragen gestellt, wie wir denn unser Brot herstellen. Und wir haben dann da etliche Wochenenden drauf verbracht, weil das Rezept leider nicht ganz komplett war. Also mussten wir ziemlich viel rumtüfteln, bis wir es dann so hingekriegt haben. Es ist ja schon eine Auszeichnung, wenn jemand aus der Sternegastronomie zu einem Bäcker kommt und das Brot wertschätzt. Und auch die Arbeit wertschätzt, die hinter jedem Brot steckt. Susanne und Tina gehören laut der Zeitschrift Feinschmecker zu den besten Bäckern Deutschlands. Der Teig ist nicht ganz einfach, was das Anschneiden angeht, weil er halt relativ weich ist. Und deswegen muss ich da einfach noch mal hinterher schneiden, damit es dementsprechend aufgeht. Aber jetzt, nach 24 Stunden, endet der aufwendige Gärprozess. So, wir brauchen 10 Minuten. Und aus dem Sauerteig wird im Ofen ein Brot. Und es ist einfach ein wunderschönes Gefühl, wenn ich den Ofen aufmache und sehe, wie die Brote halt schön aufgegangen sind, dass sie eine schöne Kruste bekommen haben. Dann hole ich eben die Brote einzeln aus dem Ofen raus und lege sie ins Verkaufsregal und freue mich dann einfach, dass es uns gelungen ist, ein schönes Brot herzustellen für unsere Kunden. Diese kleinen Brote gibt es nur exklusiv nach einem Rezeptfragment von Bernd Bachhofer in seinem Sterne-Restaurant in Waiblingen. Jahrzehnte gab es in seinem asiatisch angehauchten Restaurant kein Brot auf der Speisekarte. Seit Neuestem hat er dem Bernie einen extra Gang gewidmet. Wenn wir ein Brot machen, muss es immer ein Sauerteigbrot sein. Das finde ich schon die Königsdisziplin. Hat auch was ganz Eigenes. Ich mag diese ganz latente Milchsäure-Nummer, die dann hier dahinter steckt. Ich mag die Bekömmlichkeit. Die Kruste ist krachend, so wie sie sein soll. Allein das Geräusch finde ich betörend. Da war eben auch noch Kartoffeln mit drin, das wusste ich am Anfang nicht. Du brauchst Kenntnisse von dieser Teigführung, du brauchst jede Menge Geduld und vor allem ganz viel Zeit.
Und so entstand eine schwäbisch-japanische Vesper mit Original japanisches Wagyu. Deswegen ist es auch schon schön marmoriert. Wir haben einen eigenen Senf gemacht, also einen Ingwer-Senf und Tsukemone, so heißt das jetzt in Japan, also eingelegtes, mixgepickeltes. Und dann gibt es eben noch unsere Creme aus Shisho. Damit die Qualität des Sauerteigs erhalten bleibt, müssen die sogenannten Mitarbeiter regelmäßig gefüttert werden. Die Fütterung beginnt wieder mit lauwarmem Wasser. Also ich mache jetzt hier 400 rein, das passt am besten wahrscheinlich ins Glas. Dann ein Viertel vom Anteil Wasser kommt mein Anstellgut rein, das ich anfrischen möchte. Das hier ist meine Gerda. Von der 5 Jahre alten Gerda nimmt sie 100 Gramm und dazu 400 Gramm Mehl. Das Mischungsverhältnis beim Anfrischen ist immer gleich. 1 Teil Sauerteig, 4 Teile Wasser und 4 Teile Mehl. So, und jetzt heißt es rühren. Also es geht auch darum, ein bisschen Sauerstoff da reinzukriegen und gut durchzumischen, sollten keine Klümpchen mehr sein. Einmal die Woche braucht einfach diese Gemeinschaft an Bakterien neue Nahrung, sonst stirbt sie irgendwann ab und wird weniger. Und ewig stehen lassen kann ich es auch nicht, weil das kann schon auch sein, dass sich dann andere Keime drauf absetzen, die ich nicht haben möchte, also Schimmelpilze. Ne? Dann wäre es schlecht geworden, mein Sauerteig, mein Anstellgut. So, wichtig, einen Deckel nur lose drauflegen, dass noch Sauerstoff rein kann und dass im Zweifel auch was entweichen kann. Das CO2 kann sich so wieder gut entwickeln, zusammen mit Hefen und Bakterien. Die sitzen überall drauf, die Bakterien. Also die bringt's Mehl mit, die bringt's Korn mit. Die habe ich eigentlich überall. Deswegen, wenn man irgendwas stehen lässt, wird's sauer. Ja, bei den alten Ägyptern angeblich soll da einer seinen Hirsebrei stehen lassen haben. Und wo er zurückkam, war er eben zwar sauer, aber er hat ihn abbacken und siehe da, er ist aufgegangen und war ganz fluffig. Und damit war das Sauerteig geboren. Kann sein, weiß man nicht genau, aber schöne Geschichte ist allemal. So, jetzt kommt er an sein warmes Örtchen, dann nehme ich ihn mal mit. Hier entsteht die Fermentation im Sauerteig ganz spontan. In aller Ruhe entwickelt der frisch gefütterte Sauerteig eine ungeahnte Energie im Gegensatz zu industriellen Backfermenten, die gezielt mit bestimmten Organismen angereichert sind. Diese Blasen haben die Fähigkeit, das Mehl vorzuverdauen und somit bekömmlicher zu machen. Für empfindliche Brotesser ein Gewinn. Weil das Brot so lecker ist und bekömmlich, weil es ohne Hefe ist und sonstiges Zeug und weil es einfach noch Zeit hat zum Gehen, zum Arbeiten und wir in der Familie alle Lebensmittelunverträglichkeiten haben und deswegen haben wir das Brot von hier. Es schmeckt auch anders. Und wenn Sie es mal riechen, also so riecht es nicht, aber es riecht frisch. Ja? Es riecht irgendwie erdig. Und diese Krustenbildung und dieses Aroma ist einfach das, was ich halt auch am Sauerteigbrot liebe. Alle meine Gäste lieben das Brot und kommt dann zusammen mit dem Gruß aus der Küche. Dazu gibt es dann eine aufgeschlagene französische Salzbutter und wird warm genossen. Okay. Cedric Staudenmeier, ein junger Sternekoch, holt sein Brot selber ab. So. Für mich ist es das erste Mal in meinem Leben, dass ich was richtig Sinnvolles mache. A, weil es natürlich ein wunderschönes Handwerk ist und B, weil die Zufriedenheit der Kunden ist unglaublich und dafür lohnt sich dann auch die harte Arbeit. Was hat dich am meisten an dieser Handwerkskunst begeistert? Schreib es uns in die Kommentare und wir freuen uns natürlich über dein Kanalabo.